große Einweihungsparty im modernen Wohnhaus von Playmobil. Da klingeln schon die ersten Gäste. Hausführung gefällig? Wow, Wohnzimmer und Küche sind ja riesig. Tolles Badezimmer. Kann ich mitspielen? Es wird langsam dunkel. Licht an. Die bunte Beleuchtung für unsere Gartenparty. Das große moderne Wohnhaus von Playmobil. SEK-Spezialeinsatz von Playmobil. Goldräuber im Hafenbecken. Da unten ist er. Verfolgung aufleben. Mist daneben. Er flüchtet an Land. Jetzt muss der SEK-Truck mit Licht und Sound helfen. Das Spiel ist aus.